Um alle Funktionen und Dienste von iTunes nutzen zu können, benötigt man eine sogenannte Apple ID. Falls es mal vorkommen sollte, dass man sein Passwort vergessen hat, bietet Apple zwei Methoden, um wieder Zugriff auf sein angelegtes Konto zu erhalten. Wenn man das Anmeldefenster geöffnet hat und sich nicht mehr anmelden kann, klickt man einfach auf den Vergessen-Link und wird automatisch auf die entsprechende Webseite weitergeleitet, wo man das eigene Kennwort zurücksetzen kann. Dafür muss man zunächst die eigene Apple ID in das vorgegebene Feld eingeben. Falls man neben dem Passwort auch diese vergessen hat, muss man nicht verzweifeln. Man klickt auf den passenden Link direkt unterhalb des Eingabefensters und wird auf eine zusätzliche Seite weitergeleitet. Hier muss man nun seinen Vornamen, Nachnamen und die bei der Registrierung verwendete E-Mail-Adresse angeben. Optional können weitere Adressen hinzugefügt werden, falls sie mit dem eigenen Konto verknüpft sind. Nach der Bestätigung gelangt man zu den beiden vorgegebenen Methoden, die man durch die Eingabe der Apple ID direkt erreicht hätte. Nun kann man auswählen. Entweder lässt man sich eine E-Mail zuschicken, um das Konto zu bestätigen, dann müsste man nun sein Postfach aufsuchen, oder man entscheidet sich für die Sicherheitsfragen, die man während der Registrierung anlegen musste. Entscheidet man sich für die zweite Variante, muss man nach der Bestätigung noch den eigenen Geburtstag eingeben. Danach erscheinen zwei der drei Sicherheitsfragen. Hat man diese Fragen richtig beantwortet, kann man sein Passwort komfortabel erneuern und erhält wieder Zugriff auf sein Konto. Wie man sieht, kann man auf unterschiedliche Arten wieder auf das eigene Konto zugreifen, falls man das Passwort oder die Apple ID vergessen hat.